Wir sind Nathalie und Moritz und mit unseren beiden Kindern reisen wir auf unserer Stella um die Welt. Begleitet uns auf unseren Abenteuern und abonniert unseren Kanal, um kein Video mehr zu verpassen. Wir nehmen euch heute mit zu unseren Anfängen. Vor circa einem Jahr begann alles, aber wie sind wir überhaupt auf die Idee gekommen, auf ein Boot zu ziehen? Nach 3 Jahren Reisen im Wohnmobil. Also grundsätzlich diese Idee mit dem Boot, die hatten wir schon vor unserer Zeit im Wohnmobil. Damals war es auch so eine Art Schnapsidee. Wir wollten einmal um die Welt mit Freunden zusammen, 3, 4 Pärchen zusammen. Hatten das ein bisschen weiter gesponnen. Ich hatte auch schon ein großes Zweimaster gefunden, 22 Meter Länge, und wäre bereit gewesen auf den nächsten Schritt. Allerdings sind dann immer mehr und mehr Leute abgesprungen oder haben gesagt, okay, war ja nur eine Schnapsidee. Ja, und wir haben es dann auch irgendwie gesagt, für uns war es dann doch alleine noch zu viel Risiko, auch da wir uns einfach überhaupt noch nicht auskannten in der Segelmaterie. Und sind dann erstmal eben den Abstecher gegangen, dass wir gesagt haben, okay, dann lasst uns auf den Straßen ein bisschen herfahren. Irgendwann kam der Wunsch dann wieder. Nachdem wir so lange am Meer entlang gefahren sind und immer in den Häfen uns umgeschaut haben, was denn da für Boote rumstehen, haben wir unseren ganzen Mut zusammengenommen und haben uns auf die Suche gemacht nach einem Boot. Wie haben wir das gefunden? Es war gar nicht so einfach. Also dazu muss man sagen, wir haben in der Zwischenzeit nochmal als Familie 5 Tage auf einem Katamaran verbracht. Bei Elena und Ben. Kennt vielleicht auch der eine oder andere von euch. Ich verlinke euch mal den Kanal hier oben. Und nach der Zeit hatten wir eigentlich so für uns auf jeden Fall die Gewissheit, okay, das mit dem Boot, das ist schon eine ganz schön coole Sache, macht uns allen Spaß, es wird keiner seekrank. Und da habe ich mich dann so aktiv danach so auf die Suche gemacht und nach Booten Ausschau gehalten. So einmal in den ganzen Suchbörsen, Boat24, Yacht-All, was es alles gibt, Bands of Boats. Das Angebot war aber echt bescheiden. Also es ist ähnlich zu der Zeit gewesen wie bei den Wohnmobilen. Die Preise sind in den letzten 3, 4 Jahren da so extrem angestiegen. Und wir hatten trotzdem ein sehr begrenztes Budget eigentlich. Und ja, im Endeffekt haben wir auf den ganzen Börsen nichts gefunden, was so in unserer Preisklasse war und mit den Wünschen, die wir hatten. Nach der Zeit eben bei Elena und Ben war für uns eigentlich so klar, okay, wir brauchen auch so eine Lagoon 380. Das ist auch so das Boot oder der Katamaran, der am meisten so auf den Börsen zu sehen ist. Das ist der billigste Katamaran und der am meisten produziert wurde. Und nach eben unserer Recherche kam dann trotzdem raus, okay, es gibt viele von den Modellen, die haben ein paar Schwachstellen, zum Beispiel mit den Querverstrebungen von den Rümpfen. Und da sind wir immer weiter davon abgekommen, dass wir eine Lagoon suchen. Und dann habe ich mich auf Suche nach Alternativen gemacht. Und dann gibt es eben hier einen Leopard oder eben eine Fontane Pajot. Und dann waren wir so in diesen 3, wo wir gesucht haben. Ja, im Endeffekt haben wir das Boot dann über Facebook gefunden. Also ich habe mich intensiv in Nutzergruppen mit den verschiedenen Booten ausgetauscht, habe geschaut, welche Probleme haben die Boote, welche Eigenheiten. Und da hat sich eben herausgestellt, dass eigentlich dieser Leopard, den wir jetzt auch haben, das perfekte Boot für uns ist. Und durch Zufall hat eine deutsche Familie einen verkaufen wollen. Und ja, da haben wir nicht Nein gesagt. Jetzt nach einem Jahr haben wir viele Boote besichtigt, unsere Nachbarn in den Ankerbuchten oder in den Häfen. Wir waren wirklich auf vielen Katamaranen und wir können zu 100% unterstreichen, unsere Entscheidung von damals. Ein Leopard ist qualitativ hochwertig, gut durchdacht und das perfekte Boot für uns und unserer Meinung nach auch sehr viel besser als so eine Lagoon. Jedes Boot hat trotzdem immer so seine Eigenheiten und klar, dieses Boot ist auch nicht perfekt. Und es gibt immer was man verbessern könnte oder was man anders gerne hätte. Aber ja,
im Großen und Ganzen sind wir echt sehr zufrieden mit der Sehr, Entscheidung sehr zufrieden, dass wir keine, sondern einen Leopard gekauft haben. Nach langem Suchen und Warten kam also der lang ersehnte Tag, an dem wir unsere Stella zum ersten Mal gesehen haben. Oh Mann, es war überwältigend. Wir waren alle 4 völlig aus dem Häuschen und mega nervös. Poros, die kleine griechische Insel, ist seitdem ein ganz besonderer Ort für uns. Dann kamen unsere ersten Wochen an Bord. Und Leute, es war ganz schön romantisch alles am Anfang. Es war bestes Wetter. Wir hatten ruhige Buchten in Griechenland, perfekte Sonnenuntergänge und wenig Wind, kaum Herausforderung, das perfekte Anfängerwetter. Wir waren auch ganz schön nervös bei jedem Anlegemanöver. Oder überhaupt, wenn der Anker in einer Bucht gefallen ist, haben wir genug Abstand zum Nachbarn, hält der Anker. Ach, es war nervenaufreibend. Nach jedem Ankern waren wir fix und fertig und haben eigentlich nichts mehr gebraucht. Und irgendwann kam dann der Tag, an dem Moritz nach Deutschland ist und die Kinder und ich alleine an Bord blieben. Ja, und in den nächsten 3 Tagen hat uns das Wetter ganz schön schnell in die Realität zurückgeholt. Wir waren eigentlich in einer super geschützten Bucht, ich wollte nach Deutschland fahren, das Wohnmobil verkaufen, war auch auf dem Weg dahin. Und dann kam der stärkste Meltimi seit 10 Jahren und der erste des Jahres und der hat einfach die Stella von der Mooringboje gerissen. Also das Seil ist gerissen und Nathalie und die Kinder sind in der Bucht einfach wild umhergetrieben. Ja. Die ganze Geschichte haben wir, glaube ich, schon mal in einem Video gezeigt. Ich verlinke es euch auch mal oben, wo wir ein bisschen detaillierter drauf eingehen. Aber das war so ein Zeitpunkt, wo wir gesagt haben, okay, wow, ein Boot ist doch was ganz anderes wie ein Wohnmobil. Das kann man nicht einfach so irgendwo abstellen und mal für ein paar Tage weg. Nee, man muss sich wirklich 100% sicher sein, dass alles passt, dass das Wetter passt, dass die Mooringboje oder der Anker passen. Und ja, es gehört deutlich mehr dazu zum Segeln als zum Autofahren. Kurz nach diesem Erlebnis war für mich Segeln erstmal gestorben. Ich wollte nicht mehr an Bord. Für mich war das ein Ding der Unmöglichkeit. Das schaffen wir nicht, das können wir nicht. Und die Kinder müssen einen Riesenschock haben. Kommt Zeit, kommt Rat. Es vergingen ein paar Tage, das Wetter hat sich beruhigt, die Sonne ging wieder schön unter am Horizont. Wir waren alle wieder an Bord, es war ruhig und Sophie meinte, Mama, wir werden nicht aufgeben, wir haben schon so viel Scheiß erlebt im Wohnmobil, das mit dem Boot, das schaffen wir. Und das war für mich so ein Startschuss, wo ich dann wieder gesagt habe, okay, du hast recht, das schaffen wir. Da wir in der Nacht mit einem anderen Boot kollidiert sind und unseres einige Schrammen abbekommen hat, der Propeller verbogen war, mussten wir aus dem Wasser und haben die Zeit auf der Werft genutzt, um unserer Stella auch ihr einzigartiges Design zu verpassen. Wir hatten dann einen super Graffiti-Künstler aus unserer alten Heimat, der ist ganz spontan nach Griechenland geflogen mit seiner Frau und ein paar Spraydosen und hat da dieses Meisterwerk hingelegt. Und ja, da bin ich auch noch echt super froh, dass wir uns dazu entschieden haben, doch noch sehr spontan das umzusetzen. Zurück im Wasser waren wir nicht mehr zu stoppen. Wir sind jeden Tag raus zum Segeln. Segel hoch, egal wie viel Wind. Wir sind raus in die nächste Bucht und haben ausprobiert. Wir waren viel im Austausch auf der Werft schon mit anderen Seglern. Jeder hat seine Geschichte, jedem ist schon mal was passiert.
Und man kann nur lernen, man hat nur Vorteile, man profitiert, wenn man miteinander spricht und das hat uns in der Situation auch wirklich geholfen. Ja, super motiviert sind wir dann jeden Tag raus. Alle waren dabei. Die Kinder, wir wollten das wirklich. Wir wollten diesen Traum nicht aufgeben wegen einer doofen Situation. Wir wollten diesen Traum weiterleben. Ja, und als wir uns so wirklich sicher gefühlt haben, haben wir dann auch längere Strecken gemacht. Wir sind dann von Griechenland nach Italien, haben die Liparischen Inseln ein bisschen erkundet, dann weiter nach Sardinien, Balearen. Sind dann zu unserem Winterziel ganze 6 Monate auf die Kanaren gefahren, gesegelt und ja, jetzt sind wir auf Madeira. Ist es einfach, auf so einem Boot zu leben? Nein. Ich glaube, wir haben uns das viel einfacher vorgestellt. Ja. Viel einfacher, bequemer, romantischer, all das Und der ist Alltag, es nicht. der Alltag sieht manchmal echt komplett anders aus. Da kann alleine schon das Anlanden mit dem Dingi zur Herausforderung werden, wenn die Wellen schon größer sind und man wird von hinten von einer erwischt und das Dingi überstülpt sich oder mit dem Stand-Up-Paddle. Und ja, also man hat eigentlich jeden Tag Herausforderungen, es sind kleine Reparaturen, es ist das Einkaufen. Wenn man ein Auto hat, da kann man einfach mit dem Einkaufswagen davor einladen und am Haus alles raus. Wir müssen manchmal 2-3 Kilometer zurücklegen, um alles auf unseren Rucksäcken dann zurück zum Dingi schleppen, dann aufs Boot, dann da wieder umladen. Ja. Ja. Wenn dann noch so Sonderfälle dazukommen wie Gasflaschen auffüllen, Ah. da explodiert der Kopf manchmal. Kann Ja. zur Tages- oder wochenfüllenden Aufgabe werden. Genau, oder so Kleinigkeiten wie Seekrankheit. Also das muss man auch erstmal herausfinden, wie man damit umgeht, wie man das umgeht. Der Alltag ist definitiv nicht einfach, wenn alles wackelt. Was wir uns auch noch viel, viel einfacher vorgestellt haben, ist wirklich dieses Geschaukel. Wir dachten, ein Katamaran steht einfach im Wasser. Ja, im Mittelmeer ist es auch so. Also im Mittelmeer hast du schon in den meisten Buchten stehst du einfach flach. Ja. Aber sobald es eben wie hier in den Atlantik geht, dann hat man schon eigentlich immer durchgehend Swell und man schaukelt einfach. Ja. Und daran muss sich der Körper oder wir insgesamt auch erstmal gewöhnen. Es sind einige Töpfe runtergefallen, einige Gläser kaputt gegangen. Ja, war lustig. Ja, was wir an der Stelle vielleicht auch noch erwähnen können, ist das Parken unseres Boots. Also wir können nicht einfach auf unserem Parkplatz fahren und das Boot abstellen. Wir müssen uns vorab erkundigen, wie ist der Untergrund, hält unser Anker, wie ist der Wind, sind wir geschützt, was macht der Nachbar neben uns? Manchmal kommen die ganz schön nah. Also man muss auf so viele Sachen aufpassen und ja, sich darum kümmern, dass das alles passt und man wirklich sorgenfrei über Nacht stehen kann. Also dieses Boot, das gibt einem schon auch sehr, sehr viel Freiheit, weil man kommt überall hin, wo man will, ohne irgendwie auch auf Sprit oder sonst was angewiesen zu sein. Aber es nimmt tatsächlich auch einem ein bisschen die Freiheit, da also wir verlassen unser Boot echt tatsächlich selten länger als 1-2 Tage maximal. Wenn wir vor Anker sind, eigentlich nie mehr wie 2-3 Stunden, weil wir immer denken, oh, treibt es jetzt doch ab, ist doch alles an Ort und Stelle. Also ja, es ist so, es hat immer positive und negative Aspekte auf jeden Fall. Und man darf nicht alles immer ja, verschönern oder... Genau, schön reden und leicht hinstellen, das ist es nämlich nicht. Was wir auch noch unterschätzt haben, oder ja, schon unterschätzt haben, sind die Kosten einfach, die mit dem Boot zusammenhängen. Wir haben uns schon davor informiert, wie viel Geld braucht man für die Instandhaltung und für Reparaturen von so einem Boot. Und es wird immer roundabout werden 10% vom Kaufpreis pro Jahr veranschlagt. Und wir haben gedacht, ach, das ist ja viel zu viel, wir kommen da sicher auch mit weniger aus. Aber wir haben tatsächlich im ersten Jahr mehr als die 10% gebraucht. Also wir haben über 30.000 € im ersten Jahr jetzt für Reparaturen, Instandhaltung. Kleine Sachen, das sind Schrauben, kostet eine kleine Schraube mal 30 €, nur weil sie aus Edelstahl und einen besonderen Durchmesser oder Länge hat. Also alles, was mit dem Boot zu tun hat, ist immer 4-5 Mal so teuer, wie wenn man es für ein anderes Teil oder ein Auto kauft. Ja.
gerade die Anschaffungskosten in der Anfangsphase sind vielleicht auch so hoch, wenn man die Leinen tauscht. Na gut, das kommt später auch wieder, gell? Ja. Wir haben vielleicht auch viele Sachen gekauft, die wir nicht unbedingt gleich am Start gebraucht hätten, wo wir aber gedacht haben, oh, das wäre aber cool, wenn wir das jetzt hätten. Haben wir aber noch nie so wirklich gebraucht. Also zum Beispiel Landleinen haben wir 2 nagelneu gekauft. Die haben wir dann in Griechenland benutzt, aber danach auch wieder nicht mehr. Und seitdem liegen die nur vorne in der Kiste rum. Also man muss sich auch gut überlegen, was braucht man tatsächlich an Bord, was ist wichtig anzuschaffen und lieber ein bisschen mehr Geld auf die Seite schaffen für spätere Reparaturen. Ganz am Anfang haben wir uns Gedanken gemacht, oh, vielleicht brauchen wir eine neue Gangway, weil unsere so hässlich ist. Wir haben nur so ein Brett. Und dann haben wir uns echt super teure Gangways angeguckt. Zum Glück nicht gekauft. Zum Glück nicht gekauft. Wir brauchen sie nie. Warum? Weil wir nie im Hafen liegen. Wir haben ganze 6 Monate auf den Hafen verzichtet. Wir waren nur vor Anker. Wir haben keinen Hafen gebraucht. Erst als wir auf den Kanaren ankamen und zur Bootsmesse nach Deutschland eingeladen wurden, haben wir das erste Mal wieder in den Hafen angefahren, einfach aus Sicherheitsgründen, weil wir unser Boot so lange eben nicht unbemannt vor Anker stehen lassen möchten. Ja, warum liegen wir so selten im Hafen? Das hat natürlich auch wieder zu tun mit den Kosten. Häfen können ganz schön teuer sein. Wir wollten in Mallorca mal Schutz suchen vor einem Sturm und hätten, ich glaube, über 300 Euro. 350 Euro pro Tag für einen Hafenplatz. Ja, also Häfen können teuer sein, müssen aber nicht. Es gibt auch günstige Alternativen, wie zum Beispiel in Griechenland kriegt man auch schon Hafen für 10 Euro oder noch weniger, unter 10 Euro. Trotzdem liegen wir gerne vor Anker, weil es einfach schöner ist. In der Ankerbucht können wir direkt ins Wasser springen, was wir im Hafen zum Beispiel nicht machen können. Es ist ein bisschen ruhiger, man ist weg von der Straße. Ja, das ist der Grund, warum wir... Und kriegt keine Ratten aufs Boot. Und Kakerlaken, ja genau. Ja, deshalb liegen wir einfach gerne vor Anker. Jetzt, wo wir auf dem Boot sind, leben wir trotzdem weiterhin minimalistisch. Wir gehen selten essen, wir trinken unseren Kaffee zu Hause und so Konsumgüter interessieren uns schon lange nicht mehr. Trotzdem brauchen wir unterm Strich viel mehr Geld. Der Grund ist einfach, dass uns alles unterm Arsch wegrostet. Das ist echt schlimm. Also sind das Kugellager von den Inline-Skates, Werkzeug, das ganze Kameraequipment, alles irgendwie nach einem Jahr ist alles verrostet, funktioniert nicht mehr. Es ist echt schlimm. Genau. Also das hätten wir auch ein bisschen unterschätzt, einfach, dass diese Salzluft wirklich so aggressiv ist. Und alles, was nicht aus Edelstahl ist, rostet einfach zusammen. Ja, das ist trotzdem noch kein Grund für uns aufzuhören oder das Handtuch hinzuschmeißen. Wir leben eigentlich gerade unseren Traum und wollen den auch weiterhin verwirklichen und tun alles dafür. Ja, wir wollen noch weiter andere Länder erkunden, raus aus Europa und die Welt im Ganzen sehen. Auf dem Wasser. Auf dem Wasser. Wir haben uns das Leben auf einem Segelboot tatsächlich einfacher vorgestellt. Wir sind mit einer großen Portion Naivität in das Abenteuer gestartet. Aber wisst ihr was? Hätten wir all das schon vorher gewusst, hätten wir es wohl nicht gewagt. Wir tauschen gerne Meinungen aus, hören uns Erfahrungen von anderen an, nehmen etwas dafür uns mit und machen es dann so, wie es zu uns passt. Wir wollen unsere eigenen Erfahrungen machen. Und obwohl es manchmal anstrengend und unbequem ist, bereuen wir es nicht. Dieses Abenteuer fühlt sich nach Leben für uns an. So lebendig und frei können wir uns nur auf dem Wasser fühlen. Wenn du noch Fragen an uns hast, freuen wir uns darüber in den Kommentaren. Lasst auch gerne einen Like und ein Abo da. Das unterstützt uns sehr, um weiterhin Videos zu produzieren. Wenn du dir ein bisschen persönlicheren Austausch wünschst, dann kannst du uns gerne auf Patreon unterstützen. Den Link dazu packen wir unten in die Beschreibung mit rein. Das war's. Nächste Woche nehmen wir euch mit auf unsere Überquerung von Lanzarote hier nach Madeira. Wenn ihr es nicht verpassen wollt, tut unbedingt auch noch diese Glocke hier aktivieren, dann werdet ihr benachrichtigt, sobald wir ein Video hochladen. Und dann verpasst ihr es auf keinen Fall. Bis nächste Woche und ciao.